Komm, setzt euch ans Lagerfeuer. Sind das Sind das Lagerfeuerlied. Ans Weiter kann ich nicht. Präsidentenfeuer. Das Lagerfeuerlied Lied. Und das Lied wird noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bom, bom, bom. Bam, bam, bam. Und jetzt, los. Keiner muss jetzt. Ist das der Lagerfeuertanz? Ja, Mann. Wir können auch rumtanzen und Regenrauch aufschwören. Hier, so hier. Hulalala, hulalala, hulalala. Warte mal. Oh. Wie nehme ich die Hände nach oben? F2. F2. Oh. Und immer QE beim Gehen. F und dann immer QE abwechseln. Oh mein Gott, ich brenne! Meine Kleidung brennt! Oh Mann. Ist egal, es regnet gleich, wenn wir so Ich weiter pickel mir noch in die Hose vor Lachen, ey. Es regnet gleich. Das ist der Regentanz, es muss regnen. Ja, Mann. Das ist so scheiße.